Moorleerpfad Brebersee Moorleerpfad Brebersee Brücke über den Breberbach, der Abfluss des Sees Der Weg zurück zum Parkplatz Der Schattensee Der Schattensee Hier gibt es noch schöne Schilfbestände Der Schattensee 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 am Startpunkt der Tour. Der Waldweg Etrachsee Nach der Brücke über den Etrachbach des Zuflusses des Sees müssen wir links abbiegen. Beim Waldweg handelt es sich um einen wunderschönen begrasten Weg. Beim See müssen wir wieder auf den Uferweg hinunter wechseln. Dirk und Klopfen Die Strecke Dirk und Klopfen Dirk und Klopfen Dirk und Klopfen Am Weg zum Gasthof Auf der Forellenstation müssen wir noch einmal den Entrachbach überqueren, der jetzt den Abfluss des Sees darstellt. Der Unterlauf des Günster Wasserfalls Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Links kommen wir am Ende der Tour von der Markushöhe herunter. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020 Die hohe Brücke über den Wasserfall. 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 Die hohe Brücke über den Wasserfall.